Ich weigere mich, so ein widerlicher Spießbürger zu werden. Ich weigere mich, ich weigere mich, ich weigere mich! Dich zu! Als ob du dir die Wohnung gerne teilen würdest, ha? Ich darf ja nicht mal deine Wäsche mit der unserer Tochter waschen und jetzt soll einer bei uns wohnen. Verdammt, Bea, wir sind Linke! Madame, Ihre Vorlesung hat mir extrem gut gefallen. Oh, ich werd gleich rot. Aber Sie haben recht, wenn in der Familie der Bruder oder die Schwester in Schwierigkeiten steckt, dann helfen sich in der Familie alle, so gut es geht. Und in der Gesellschaft sollte es genauso sein. Ja, da habt ihr recht. Macht's gut. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Schönen Tag noch. Auf Wiedersehen. Lass es uns doch als Chance sehen. Ich weiß, es ist wies, aber ich glaub, ich bin total egoistisch. Wir beide schaffen das. Oh, drück nicht so, meine Lippen sind aufgesprochen. Du wirst es schaffen. Oh, ja, ja. Politische Überzeugungen sind anstrengend. Hätt ich bloß niemals links gewählt. Jetzt mal ehrlich, wenn du die Uhr zurückdrehen könntest und du noch mal die Wahl hättest, wollen sie lieber das wählen oder lieber das, ha? Schwöre mir, schwöre mir, du würdest wieder links wählen. Ich schwör's. Du Lügner.